Hallo und willkommen. Hello and welcome. Schön, dass du heute da bist. It is nice that you are here today. Diese Zeit gehört dir, deinem Deutsch und deinen Gedanken. This time belongs to you, your German and your thoughts. Du musst jetzt nichts leisten. You do not have to achieve anything now. Du musst keine Prüfung bestehen. You do not have to pass an exam. Du musst keine langen Listen lernen. You do not have to learn long lists. Du darfst einfach zuhören. You may simply listen. Vielleicht sitzt du ruhig in einem Zimmer. Perhaps you are sitting quietly in a room. Vielleicht liegst du schon im Bett. Perhaps you are already lying in bed. Vielleicht gehst du langsam spazieren. Perhaps you are taking a slow walk. Alles ist möglich. Anything is possible. Mach es dir bequem. Make yourself comfortable. Atme ruhig ein. Breathe in calmly. Atme langsam wieder aus. Breathe out slowly again. Lass deine Schultern locker werden. Let your shoulders relax. Der Tag darf jetzt ein wenig leiser sein. The day may become a little quieter now. Heute lernen wir Deutsch ohne Druck. Today we are learning German without pressure. Die Sprache darf einfach zu dir kommen. The language may simply come to you. Du wirst kurze Sätze hören. You will hear short sentences. Du wirst einfache Wörter hören. You will hear simple words. Einige Wörter kennst du schon. You already know some words. Andere Wörter sind vielleicht neu. Other words may be new. Du musst nicht jedes Wort sofort verstehen. You do not have to understand every word immediately. Du musst auch nicht alles behalten. You do not have to remember everything either. Hör einfach weiter. Just keep listening. Dein Kopf arbeitet auch dann, wenn du müde bist. Your mind keeps working even when you are tired. Er hört den Klang. It hears the sound. Er erkennt bekannte Formen. It recognizes familiar forms. Er baut langsam Verbindungen. It slowly builds connections. Lernen darf ruhig sein. Learning may be calm. Lernen darf leicht sein. Learning may be easy. Lernen darf Zeit brauchen. Learning may take time. Manche Wörter und Sätze kommen heute mehrmals. Some words and sentences appear several times today. Das ist Absicht. That is intentional. Wiederholung macht ein Wort vertraut. Repetition makes a word familiar. Vertraut bedeutet, es fühlt sich nicht mehr fremd an. Familiar means it no longer feels strange. Du hörst einen Satz einmal.
You hear a sentence once. Dann hörst du ihn noch einmal. Then you hear it once again. Später kannst du ihn vielleicht selbst sagen. Later, you may be able to say it yourself. So wächst Sprache. This is how language grows. Nicht in einem großen Sprung, sondern in vielen kleinen Schritten. Not in one big leap, but in many small steps. Du kannst leise mitsprechen, wenn du möchtest. You can speak along quietly if you want to. Du kannst aber auch nur zuhören. But you can also just listen. Es gibt kein richtig und kein falsch für diesen Moment. There is no right and no wrong for this moment. Heute sprechen wir über eine große Frage. Today we are talking about a big question. Die Frage klingt sehr einfach. The question sounds very simple. Sie hat nur wenige Wörter. It has only a few words. Aber die Antwort kann sich im Leben oft ändern. But the answer can often change in life. Die Frage ist, wofür lebst du? Hör sie noch einmal. The question is, what do you live for? Listen to it once again. Wofür lebst du? Vielleicht kommt sofort eine Antwort. What do you live for? Perhaps an answer comes immediately. Vielleicht denkst du an deine Familie. Perhaps you think of your family. Vielleicht an einen Menschen, den du liebst. Perhaps of a person you love. Vielleicht an deine Arbeit, an ein Ziel oder an einen Traum. Perhaps of your work, a goal or a dream. Vielleicht weißt du es noch nicht. Perhaps you do not know yet. Auch das ist in Ordnung. That is all right too. Du brauchst heute keine perfekte Antwort. You do not need a perfect answer today. Wofür bedeutet, für welchen Grund, für welches Ziel, für welche Person. Wenn jemand fragt, wofür arbeitest du, kannst du sagen, ich arbeite für meine Familie. What for means, for what reason, for what goal, for what person. If someone asks, what do you work for? You can say, I work for my family. Ich arbeite für meine Zukunft. I work for my future. Ich arbeite, weil ich unabhängig sein möchte. I work because I want to be independent. Wenn jemand fragt, wofür lernst du Deutsch? Kannst du sagen, ich lerne Deutsch für meinen Beruf. If someone asks, what are you learning German for? You can say, I am learning German for my profession. Ich lerne Deutsch für eine Reise. I am learning German for a trip. Ich lerne Deutsch, weil ich Menschen verstehen möchte. I am learning German because I want to understand people. Wofür? What for? Ein kleines Wort. A small phrase. Eine große Frage. A big question. Leben bedeutet zuerst, du bist hier. Living means, first of all, you are here. Du atmest. You breathe.
Dein Herz schlägt. Your heart beats. Du wachst am Morgen auf. You wake up in the morning. Du siehst Licht. You see light. Du hörst Geräusche. You hear sounds. Du fühlst Wärme oder Kälte. You feel warmth or cold. Aber Leben bedeutet für viele Menschen noch mehr. But for many people, living means even more. Leben bedeutet erleben. Living means experiencing. Du triffst Menschen. You meet people. Du lernst. You learn. Du liebst. You love. Du machst Fehler. You make mistakes. Du versuchst es noch einmal. You try once again. Du erinnerst dich. You remember. Du hoffst. You hope. Du veränderst dich. You change. Das Leben ist nicht nur ein langer Plan. Life is not just one long plan. Es besteht aus vielen einzelnen Tagen. It consists of many individual days. Aus diesem Tag. Of this day. Aus diesem Moment. Of this moment. Stell dir einen ruhigen Morgen vor. Imagine a quiet morning. Du öffnest langsam die Augen. You slowly open your eyes. Draußen wird es hell. It is getting light outside. Vielleicht scheint die Sonne. Perhaps the sun is shining. Vielleicht regnet es. Perhaps it is raining. Vielleicht hörst du ein Auto auf der Straße. Perhaps you hear a car on the street. Vielleicht hörst du einen Vogel. Perhaps you hear a bird. Du liegst noch einen kleinen Moment im Bett. You stay in bed for one more little moment. Du atmest. You breathe. Du bist wach. You are awake. Ein neuer Tag beginnt. A new day begins. Dieser Morgen ist vielleicht nicht besonders. This morning may not be special. Aber er ist neu. But it is new. Du hast diesen Tag noch nie erlebt. You have never experienced this day before. Was möchtest du heute fühlen? Was möchtest du heute geben? Was möchtest du heute lernen? Viele Menschen suchen einen großen Sinn. What would you like to feel today? What would you like to give today? What would you like to learn today? Many people search for a great meaning. Sinn bedeutet, etwas hat eine Bedeutung. Meaning means something has significance. Etwas ist nicht leer. Something is not empty. Manche Menschen glauben, sie müssen eine einzige große Antwort finden. Some people believe that they must find one single great answer.
Sie denken, ich muss genau wissen, warum ich lebe. They think, I must know exactly why I live. Aber vielleicht gibt es nicht nur eine Antwort. But perhaps there is not just one answer. Vielleicht lebst du heute für eine Person. Perhaps today you live for a person. Morgen lebst du für eine Aufgabe. Tomorrow you live for a task. An einem anderen Tag lebst du einfach für einen kleinen, schönen Moment. On another day, you simply live for one small, beautiful moment. Der Sinn kann groß sein. Meaning can be great. Der Sinn kann auch ganz klein sein. Meaning can also be very small. Ein kleiner Sinn kann ein warmes Frühstück sein. A small meaning can be a warm breakfast. Du machst Tee oder Kaffee. You make tea or coffee. Du schneidest Brot. You cut bread. Du sitzt am Fenster. You sit by the window. Für 5 Minuten ist alles ruhig. For 5 minutes, everything is quiet. Du musst nirgendwo hinlaufen. You do not have to run anywhere. Du musst niemandem etwas erklären. You do not have to explain anything to anyone. Du bist einfach da. You are simply there. Vielleicht lebst du in diesem Moment für diese Ruhe. Perhaps in this moment you live for this calm. Ruhe bedeutet, es ist still in dir oder um dich. Calm means it is quiet inside you or around you. Ein ruhiger Moment kann Kraft geben. A quiet moment can give strength. Kraft bedeutet, du kannst weitergehen. Strength means you can keep going. Du kannst den nächsten Schritt machen. You can take the next step. Vielleicht lebst du für deine Familie. Perhaps you live for your family. Familie kann viele Formen haben. Family can take many forms. Familie kann deine Mutter und dein Vater sein. Family can be your mother and your father. Familie können Geschwister sein. Family can be siblings. Familie können Großeltern, Kinder oder ein Partner sein. Family can be grandparents, children or a partner. Familie kann auch ein Mensch sein, der nicht mit dir verwandt ist, aber immer bei dir bleibt. Family can also be a person who is not related to you, but who always stays by your side. Manche Familien sind groß. Some families are large. Andere Familien sind klein. Other families are small. Manche Menschen leben weit voneinander entfernt. Some people live far away from one another. Trotzdem fühlen sie sich verbunden. Even so, they feel connected. Verbunden bedeutet, ihr gehört innerlich zusammen. Connected means
Deep inside, you belong together. Stell dir eine Frau vor. Imagine a woman. Sie heißt Maria. Her name is Maria. Maria steht jeden Morgen früh auf. Maria gets up early every morning. Sie arbeitet in einem kleinen Geschäft ein. She works in a small shop. Die Arbeit ist manchmal anstrengend. The work is sometimes tiring. Sie muss lange stehen. She has to stand for a long time. Sie spricht mit vielen Kunden. She speaks with many customers. Am Abend sind ihre Füße müde. In the evening, her feet are tired. Aber Maria denkt oft an ihre Tochter. But Maria often thinks of her daughter. Ihre Tochter studiert in einer anderen Stadt. Her daughter studies in another city. Maria sagt, ich arbeite, damit meine Tochter eine gute Chance hat. Maria says, I work so that my daughter has a good opportunity. Das ist ein Grund für Maria. That is a reason for Maria. Ihre Liebe gibt ihr Kraft. Her love gives her strength. Aber Maria lebt nicht nur für ihre Tochter. But Maria does not live only for her daughter. Das ist wichtig. That is important. Sie lebt auch für sich selbst. She also lives for herself. Am Sonntag geht sie gern in einen Park. On Sundays, she likes to go to a park. Sie nimmt ein Buch mit. She takes a book with her. Sie setzt sich auf eine Bank und liest. She sits down on a bench and reads. Manchmal kauft sie eine kleine Blume für ihre Wohnung. Sometimes she buys a small flower for her apartment. Sie hört Musik beim Kochen. She listens to music while cooking. Maria weiß, ich darf für andere da sein. Maria knows I am allowed to be there for others. Aber ich darf auch mein eigenes Leben fühlen. But I am also allowed to feel my own life. Für andere leben und für sich selbst leben müssen keine Gegensätze sein. Living for others and living for yourself do not have to be opposites. Vielleicht lebst du für deine Kinder. Perhaps you live for your children. Ein Kind braucht Essen, Kleidung und ein Zuhause. A child needs food, clothing and a home. Aber ein Kind braucht auch Zeit. But a child also needs time. Es braucht ein freundliches Wort. Hör. It needs a kind word. Es braucht jemanden, der zuhört. It needs someone who listens. Viele Eltern arbeiten viel, weil sie ihren Kindern Sicherheit geben möchten. Many parents work a lot because they want to give their children security. Sicherheit bedeutet, du fühlst dich geschützt. Security means you feel protected
Du hast keine große Angst vor morgen. You are not very afraid of tomorrow. Aber Kinder erinnern sich später oft nicht nur an Geld oder Dinge. But later, children often remember not only money or things. Sie erinnern sich an gemeinsame Momente. They remember shared moments. An ein Spiel. A game. An eine Geschichte. A story. An eine Umarmung. A hug. Eine Umarmung ist einfach. A hug is simple. Zwei Menschen nehmen sich kurz in die Arme. Two people briefly put their arms around each other. Eine Umarmung kann sagen, ich bin hier. A hug can say, I am here. Du bist nicht allein. You are not alone. Manchmal fehlen uns die richtigen Wörter. Sometimes we cannot find the right words. Dann kann eine kleine Handlung viel sagen. Then a small action can say a great deal. Eine Tasse Tee. A cup of tea. Eine Nachricht. Eine Nachricht. A message. Ein Anruf. A phone call. Eine Hand auf der Schulter. A hand on the shoulder. Vielleicht lebst du für solche Verbindungen. Perhaps you live for connections like these. Nicht für perfekte Tage, sondern für echte Nähe zwischen Menschen. Not for perfect days, but for real closeness between people. Nähe bedeutet nicht immer, dass Menschen im selben Raum sind. Closeness does not always mean that people are in the same room. Vielleicht lebt deine Familie in einem anderen Land. Perhaps your family lives in another country. Vielleicht kannst du sie nicht oft sehen. Perhaps you cannot see them often. Du rufst deine Mutter an. You call your mother. Ihr sprecht über den Alltag. You talk about everyday life. Sie fragt, hast du gegessen? Du sagst, ja, alles ist gut. She asks, have you eaten? You say, yes, everything is fine. Diese Frage ist klein. This question is small. Aber in der Frage liegt Liebe. But there is love in the question. Jemand denkt an dich. Someone is thinking of you. Jemand möchte wissen, ob es dir gut geht. Someone wants to know whether you are doing well. Auch eine Stimme am Telefon kann ein Zuhause sein. Even a voice on the phone can be a home. Zuhause ist nicht nur ein Haus oder eine Wohnung. Home is not only a house or an apartment. Zuhause kann ein Ort sein. Home can be a place. Zuhause kann ein Geruch sein. Home can be a smell. Der Geruch von Reis, Suppe oder frischem Brot. The smell of rice, soup or fresh bread. Zuhause kann eine Sprache sein. Home can be a language. Zuhause kann die Stimme eines Menschen sein. Home
can be a person's voice. Zuhause kann ein Gefühl sein. Hier darf ich sein, wie ich bin. Home can be a feeling. Here, I may be who I am. Vielleicht lebst du für den Wunsch, ein solches Zuhause zu bauen. Perhaps you live for the wish to build a home like that. Für dich selbst und für Menschen, die du liebst. For yourself and for the people you love. Vielleicht lebst du für Liebe. Perhaps you live for love. Liebe ist ein großes Wort. Love is a big word. Viele Menschen denken zuerst an romantische Liebe. Many people first think of romantic love. An einen Partner oder eine Partnerin. Of a male or female partner. Zwei Menschen lernen sich kennen. Two people get to know each other. Sie sprechen viel. They talk a lot. Sie lachen zusammen. They laugh together. Sie vermissen sich. They miss each other. Sie planen eine Zukunft. They plan a future. Aber Liebe ist mehr. But love is more. Liebe gibt es zwischen Eltern und Kindern. There is love between parents and children. Zwischen Freunden. Between friends. Zwischen Geschwistern. Between siblings. Liebe kann auch Respekt sein. Love can also be respect. Geduld. Patience. Ehrlichkeit. Honesty. Hilfe. Help. Liebe zeigt sich oft in kleinen Handlungen. Love often shows itself in small actions. Stell dir zwei Menschen vor. Imagine two people. Sie heißen Lukas und Amir. Their names are Lukas and Amir. Sie sind seit vielen Jahren Freunde. They have been friends for many years. Sie sehen sich nicht jede Woche. They do not see each other every week. Beide haben viel Arbeit. Both of them have a lot of work. Aber wenn einer ein Problem hat, ruft er den anderen an. But when one of them has a problem, he calls the other. Lukas sagt nicht immer die perfekten Sätze. Lukas does not always say the perfect sentences. Amir auch nicht. Amir does not either. Doch beide hören zu. But both of them listen. Zuhören bedeutet, du wartest nicht nur auf deine eigene Antwort. Listening means you do not just wait for your own answer. Du gibst dem anderen Zeit. You give the other person time. Du versuchst zu verstehen. You try to understand. Gute Freundschaft braucht nicht jeden Tag große Worte. A good friendship does not need big words every day. Sie braucht Vertrauen. It needs trust. Vertrauen bedeutet, du glaubst, dass ein Mensch ehrlich mit dir ist. Trust means you believe that a person is honest with you. Du kannst etwas erzählen, ohne große Angst zu haben. You can tell them something without being very afraid.
Du weißt, dieser Mensch lacht nicht über meinen Schmerz. You know, this person does not laugh at my pain. Er erzählt mein Geheimnis nicht weiter. They do not tell anyone else my secret. Vertrauen wächst langsam. Trust grows slowly. Es wächst durch viele kleine Erfahrungen. It grows through many small experiences. Jemand sagt, ich komme. Someone says, I am coming. Und er kommt. And they come. Jemand sagt, ich helfe dir. Someone says, I will help you. Und er hilft. And they help. Vielleicht lebst du für solche Beziehungen. Perhaps you live for relationships like these. Für Menschen, bei denen du nicht spielen musst. For people with whom you do not have to pretend. Manchmal wird eine Beziehung schwierig. Sometimes a relationship becomes difficult. Menschen verstehen sich falsch. People misunderstand each other. Einer ist müde. One person is tired. Der andere ist verletzt. The other is hurt. Es gibt Streit. There is an argument. Streit bedeutet, zwei Menschen sind nicht einer Meinung und sprechen vielleicht laut oder hart. An argument means two people do not agree and may speak loudly or harshly. Ein Streit muss nicht das Ende sein. An argument does not have to be the end. Menschen können sich entschuldigen. People can apologize. Entschuldigen bedeutet, ich sehe meinen Fehler. Apologizing means, I see my mistake. Es tut mir leid. I am sorry. Ich möchte es besser machen. I want to do better. Liebe ist nicht immer ein schönes Gefühl. Love is not always a beautiful feeling. Liebe ist manchmal auch Arbeit. Sometimes love is also work. Vielleicht lebst du für die kleinen Dinge. Perhaps you live for the little things. Kleine Dinge wirken nicht wichtig, aber sie tragen viele Tage. Little things may not seem important, but they carry us through many days. Die Sonne auf deinem Gesicht. The sun on your face. Saubere Kleidung nach einer Dusche. Clean clothes after a shower. Ein gutes Lied. A good song. Der erste Schluck Wasser, wenn du durstig bist. The first sip of water when you are thirsty. Ein Bett nach einem langen Tag. A bed after a long day. Ein Tier, das ruhig neben dir liegt. An animal lying quietly beside you. Der Geruch nach Regen. The smell after rain. Eine warme Suppe. A warm soup. Ein freier Platz im Bus. An empty seat on the bus. Ein Mensch, der die Tür für dich offen hält. A person who holds the door open for you. Bewusst bedeutet, du merkst, was gerade passiert. Mindful means,
You notice what is happening right now. Du isst nicht nur schnell. You do not just eat quickly. Du schmeckst das Essen. You taste the food. Du gehst nicht nur durch die Straße. You do not just walk down the street. Du siehst den Himmel. You see the sky. Du hörst einem Menschen nicht nur mit halbem Ohr zu. You do not listen to a person with only half an ear. Du bist wirklich bei ihm. You are truly present with them. Bewusst leben bedeutet nicht immer langsam zu sein. Living mindfully does not mean always being slow. Es bedeutet auch nicht, jeden Moment schön zu finden. It also does not mean finding every moment beautiful. Es bedeutet, ich bin hier. It means, I am here. Dieser Moment ist jetzt. This moment is now. Stell dir vor, du gehst am Abend nach Hause. Imagine that you are going home in the evening. Der Tag war lang. The day was long. Vielleicht war die Arbeit schwierig. Perhaps work was difficult. Vielleicht hast du einen Fehler gemacht. Perhaps you made a mistake. Du bist müde. You are tired. Dann siehst du plötzlich den Himmel. Then you suddenly see the sky. Er ist rosa, orange und grau. It is pink, orange and grey. Die Farben ändern sich langsam. The colors change slowly. Für eine Minute bleibst du stehen. For 1 minute, you stop. Dein Problem ist noch da. Your problem is still there. Aber du atmest tiefer. But you breathe more deeply. Ein schöner Moment löst nicht alles. A beautiful moment does not solve everything. Doch er kann dir ein wenig Raum geben. Yet it can give you a little space. Vielleicht lebst du für dich selbst. Perhaps you live for yourself. Dieser Satz kann zuerst egoistisch klingen. At first, this sentence may sound selfish. Egoistisch bedeutet, ein Mensch denkt nur an sich und nicht an andere. Selfish means a person thinks only of themselves and not of others. Aber für sich selbst leben ist nicht automatisch egoistisch. But living for yourself is not automatically selfish. Du hast nur dieses eine Leben. You have only this one life. Du wohnst jeden Tag in deinem Körper. You live in your body every day. Du hörst jeden Tag deine Gedanken. You hear your thoughts every day. Du darfst dich kennenlernen. You are allowed to get to know yourself. Du darfst fragen, was tut mir gut? Was brauche ich? Was möchte ich lernen? Was möchte ich nicht mehr? Sich selbst kennen ist nicht immer leicht. You are allowed to ask, what is good for me? What do I need? What would I like to learn?
What do I no longer want? Knowing yourself is not always easy. Manchmal weißt du sehr gut, was andere von dir wollen. Sometimes you know very well what other people want from you. Deine Eltern möchten etwas. Your parents want something. Dein Chef möchte etwas. Your boss wants something. Dein Partner hat Wünsche. Your partner has wishes. Die Gesellschaft hat viele Ideen. Society has many ideas. Du sollst erfolgreich sein. You are supposed to be successful. Du sollst schön sein. You are supposed to be beautiful. Du sollst schnell sein. You are supposed to be fast. Du sollst immer motiviert sein. You are supposed to be motivated all the time. Aber was möchtest du? Vielleicht hörst du deine eigene Stimme, nur leise. But what do you want? Perhaps you hear your own voice, only quietly. Dann brauchst du Ruhe und Zeit. Then you need calm and time. Deine eigene Stimme ist kein echtes Geräusch. Your own voice is not a real sound. Es ist dein inneres Gefühl. It is your inner feeling. Ein Gedanke sagt, diese Arbeit passt nicht mehr zu mir. A thought says, this work no longer suits me. Ein Gefühl sagt, bei diesem Menschen kann ich nicht ruhig sein. A feeling says, I cannot feel calm around this person. Ein Wunsch sagt, ich möchte kreativ sein. A wish says, I want to be creative. Ich möchte reisen. I want to travel. Ich möchte mehr Zeit haben. I want to have more time. Du musst nicht jedem Gefühl sofort folgen. You do not have to follow every feeling immediately. Aber du kannst zuhören. But you can listen. Zuhören ist auch dir selbst gegenüber wichtig. Listening to yourself is important too. Für dich selbst leben kann bedeuten, gut für deinen Körper zu sorgen. Living for yourself can mean taking good care of your body. Du schläfst genug. You get enough sleep. Du isst regelmäßig. You eat regularly. Du gehst zum Arzt, wenn du krank bist. You go to the doctor when you are ill. Du bewegst dich. You move your body. Du machst Pausen. You take breaks. Das klingt einfach. That sounds simple. Aber im Alltag vergessen viele Menschen ihren Körper. But in everyday life, many people forget their bodies. Sie arbeiten weiter, obwohl sie sehr müde sind. They keep working, even though they are very tired. Sie sagen immer, they always say yes. Sie denken, später kümmere ich mich um mich. They think, I will take care of myself later. Doch später braucht auch einen Platz im Kalender. But later
also needs a place on the calendar. Sich kümmern bedeutet, du gibst Aufmerksamkeit und Hilfe. Taking care means you give attention and help. Du kümmerst dich um ein Kind. You take care of a child. Du kümmerst dich um eine Pflanze. You take care of a plant. Du kümmerst dich um einen kranken Freund. You take care of a sick friend. Du darfst dich auch um dich selbst kümmern. You are also allowed to take care of yourself. Vielleicht kochst du etwas Gesundes. Perhaps you cook something healthy. Vielleicht gehst du früher schlafen. Perhaps you go to sleep earlier. Vielleicht sagst du eine Einladung ab, weil du Ruhe brauchst. Perhaps you decline an invitation because you need quiet. Selbstfürsorge ist ein langes Wort. Self-care is a long word. Es bedeutet einfach, ich behandle mich nicht wie einen Feind. It simply means I do not treat myself like an enemy. Ein Feind ist jemand, der gegen dich kämpft. An enemy is someone who fights against you. Viele Menschen sprechen innerlich sehr hart mit sich. Many people speak very harshly to themselves inside. Sie sagen, du bist dumm. They say, you are stupid. Du bist zu langsam. You are too slow. Du schaffst nichts. You cannot do anything. Würdest du so mit einem guten Freund sprechen? Wahrscheinlich nicht. Would you speak to a good friend like that? Probably not. Vielleicht kannst du einen anderen Satz versuchen. Heute war es schwer. Perhaps you can try a different sentence. Today was difficult. Ich habe einen Fehler gemacht. I made a mistake. Aber ich kann lernen. But I can learn. Ich bin müde. I am tired. Ich brauche eine Pause. I need a break. Freundlichkeit zu dir selbst macht dich nicht schwach. Being kind to yourself does not make you weak. Vielleicht lebst du für deine Arbeit. Perhaps you live for your work. Arbeit gibt vielen Menschen Struktur. Work gives many people structure. Struktur bedeutet, der Tag hat eine Ordnung. Structure means the day has an order. Du stehst auf. You get up. Du gehst an einen Ort. You go to a place. Du hast Aufgaben. You have tasks. Du triffst Kollegen. You meet colleagues. Du bekommst Geld. You earn money. Geld ist wichtig für Wohnung, Essen, Kleidung und Sicherheit. Money is important for housing, food, clothing and security. Arbeit kann auch Stolz geben. Work can also give you pride. Du machst etwas gut. You do something well. Du lernst. You learn. Andere Menschen brauchen deine Fähigkeiten. Other people need your skills. Du siehst ein Ergebnis.
you see a result. Stell dir einen Mann vor. Imagine a man. Er heißt David. His name is David. David ist Bäcker. David is a baker. Er beginnt seine Arbeit sehr früh. He starts work very early. Wenn andere Menschen noch schlafen, steht er schon in der Backstube. While other people are still sleeping, he is already in the bakery. Er mischt Mehl, Wasser, Salz und Hefe. He mixes flour, water, salt and yeast. Er formt Brot. He shapes bread. Der Ofen ist warm. The oven is warm. Die Arbeit ist körperlich schwer. The work is physically hard. Aber am Morgen kommen Menschen in die Bäckerei. But in the morning, people come to the bakery. Sie kaufen frisches Brot. They buy fresh bread. David denkt, meine Arbeit gehört zu ihrem Alltag. David thinks, my work is part of their everyday life. David wird nicht berühmt. David does not become famous. Sein Name steht nicht in einer Zeitung. His name is not in a newspaper. Aber seine Arbeit hat einen Wert. But his work has value. Wert bedeutet, etwas ist wichtig oder nützlich. Wert bedeutet, etwas ist wichtig oder nützlich. Etwas ist wichtig. Value means something is important or useful. Nicht jede wichtige Arbeit bekommt viel Aufmerksamkeit. Not every important job receives much attention. Eine Reinigungskraft macht einen Raum sauber. A cleaner makes a room clean. Eine Busfahrerin bringt Menschen sicher zur Arbeit. A female bus driver takes people safely to work. Ein Pfleger hilft einem alten Menschen beim Waschen. A caregiver helps an elderly person wash. Eine Lehrerin erklärt einem Kind ein neues Wort. A teacher explains a new word to a child. Viele kleine Arbeiten halten eine Gesellschaft zusammen. Many small jobs hold a society together. Vielleicht liebst du deine Arbeit. Perhaps you love your work. Dann kann Arbeit ein großer Teil deines Lebens sein. Then work can be a large part of your life. Du bist neugierig. You are curious. Du möchtest besser werden. You want to improve. Du freust dich auf neue Aufgaben. You look forward to new tasks. Das ist schön. That is beautiful. Aber du bist mehr als deine Arbeit. But you are more than your work. Wenn ein Projekt endet, bist du noch da. When a project ends, you are still there. Wenn du einen Fehler machst, bleibt dein Wert als Mensch. When you make a mistake, your value as a person remains. Wenn du deine Stelle verlierst, ist dein Leben schwerer, aber du bist nicht nichts. If you lose your job, your life becomes harder, but you are not nothing.
Ein Beruf beschreibt dich. A profession describes you. Er erklärt dich nicht vollständig. It does not explain you completely. Vielleicht magst du deine Arbeit nicht. Perhaps you do not like your work. Du gehst hin, weil du Geld brauchst. You go there because you need money. Das ist für viele Menschen Realität. That is reality for many people. Realität bedeutet, so ist es wirklich, auch wenn es nicht ideal ist. Reality means, this is how it really is, even if it is not ideal. Du musst deine Arbeit nicht lieben, um ein gutes Leben zu haben. You do not have to love your work in order to have a good life. Vielleicht liegt ein wichtiger Grund außerhalb der Arbeit. Perhaps your important reason lies outside work. In deiner Familie. In your family. In einem Hobby. In a hobby. In deinem Lernen. In your learning. In einer Gemeinschaft. In a community. Arbeit kann ein Teil sein. Work can be one part. Sie muss nicht der ganze Sinn sein. It does not have to be the whole meaning. Vielleicht lebst du für ein Ziel. Perhaps you live for a goal. Ziel bedeutet, du möchtest einen bestimmten Punkt erreichen. A goal means you want to reach a certain point. Du möchtest eine Prüfung bestehen. You want to pass an exam. Du möchtest eine Wohnung finden. You want to find an apartment. Du möchtest einen Beruf lernen. You want to learn a profession. Du möchtest Geld sparen. You want to save money. Du möchtest gesund werden. You want to become healthy. Ein Ziel gibt Richtung. A goal gives direction. Aber ein Ziel kann auch Druck machen. But a goal can also create pressure. Du denkst immer an später. You are always thinking about later. Wenn ich das geschafft habe, dann beginnt mein Leben. Stör. When I have achieved that, then my life will begin. Doch dein Leben läuft schon jetzt. But your life is already happening now. Ein Ziel ist wie ein Berg. A goal is like a mountain. Du siehst den Gipfel. You see the summit. Gipfel bedeutet der höchste Punkt eines Berges. Summit means the highest point of a mountain. Wenn du nur nach oben schaust, wirkt der Weg sehr lang. If you only look upward, the path seems very long. Dann schaust du auf den nächsten Schritt. Then you look at the next step. Ein Schritt. One step. Dann noch ein Schritt. Then one more step. Heute liest du eine Seite. Today you read one page. Heute lernst du 5 Wörter. Today
you learn 5 words. Heute schreibst du eine Bewerbung. Today, you write a job application. Heute sparst du 10 Euro. Today you save 10 Euros. Kleine Schritte sehen nicht groß aus. Small steps do not look big. Aber viele Schritte verändern deinen Ort. But many steps change where you are. Stell dir eine junge Frau vor. Imagine a young woman. Sie heißt Lynn. Her name is Lynn. Lynn möchte eine Ausbildung in Deutschland machen. Lynn wants to do vocational training in Germany. Ihr Deutsch ist am Anfang sehr einfach. At first, her German is very basic. Sie kann Hallo sagen. She can say hello. Sie kann sich vorstellen. She can introduce herself. Aber sie versteht viele Sätze nicht. But she does not understand many sentences. Manchmal denkt sie, das ist zu schwer. Sometimes she thinks, this is too difficult. Dann macht sie einen kleinen Plan. Then she makes a small plan. Jeden Morgen lernt sie 10 Minuten. Every morning she studies for 10 minutes. Am Abend hört sie einen kurzen Text. In the evening she listens to a short text. Sie schreibt neue Wörter in ein Heft. She writes new words in a notebook. Nach einer Woche spricht Lynn noch nicht perfekt. After 1 week, Lynn still does not speak perfectly. Nach einem Monat auch nicht. Not after 1 month either. Aber sie versteht mehr. But she understands more. Nach 6 Monaten kann sie ein einfaches Gespräch führen. After 6 months, she can conduct a simple conversation. Führen bedeutet hier, sie kann sprechen und antworten. Conduct here means she can speak and answer. Lynn merkt, Fortschritt ist oft leise. Lynn notices progress is often quiet. Fortschritt bedeutet, du gehst nach vorn. Progress means you move forward. Nicht jeden Tag sieht man ihn. You cannot see it every day. Aber nach einiger Zeit erkennst du den Unterschied. But after some time, you recognize the difference. Vielleicht lebst du für diesen Weg. Perhaps you live for this journey. Für das Gefühl, ich kann wachsen. For the feeling, I can grow. Vielleicht lebst du für das Lernen. Perhaps you live for learning. Lernen endet nicht nach der Schule. Learning does not end after school. Du kannst in jedem Alter lernen. You can learn at any age. Eine Sprache. A language. Ein Instrument. An instrument. Kochen. Cooking.
reparieren, repairing, schreiben, writing, schwimmen, swimming, mit einem Computer arbeiten, working with a computer. Du kannst auch über Menschen lernen. You can also learn about people. Über Geschichte. About history. Über Natur. About nature. Über dich selbst. About yourself. Lernen macht die Welt größer. Learning makes the world bigger. Ein neues Wort öffnet eine kleine Tür. A new word opens a small door. Hinter der Tür ist ein neuer Gedanke. Behind the door is a new thought. Du lernst gerade Deutsch. You are learning German right now. Wofür lernst du Deutsch? Vielleicht für einen Beruf? Hi. What are you learning German for? Perhaps for a profession. Vielleicht für eine Prüfung. Perhaps for an exam. Vielleicht möchtest du in Deutschland, Österreich oder der Schweiz leben. Perhaps you would like to live in Germany, Austria or Switzerland. Vielleicht hast du Freunde, die Deutsch sprechen. Perhaps you have friends who speak German. Vielleicht hörst du einfach gern den Klang. Perhaps you simply like the sound. Jeder Grund ist erlaubt. Every reason is allowed. Dein Grund muss nicht beeindruckend sein. Your reason does not have to be impressive. Er muss zu dir passen. It has to suit you. Ein persönlicher Grund hilft besonders an Tagen, an denen die Motivation klein ist. A personal reason helps, especially on days when motivation is low. Motivation ist die Energie, etwas zu beginnen oder weiterzumachen. Motivation is the energy to begin something or to keep going. Motivation ist nicht jeden Tag gleich. Motivation is not the same every day. An einem Tag lernst du gern eine Stunde. On one day, you enjoy studying for an hour. An einem anderen Tag möchtest du gar nichts tun. On another day, you do not want to do anything at all. Das ist normal. That is normal. Deshalb ist Gewohnheit wichtig. That is why habit is important. Gewohnheit bedeutet, du machst etwas regelmäßig. Habit means you do something regularly. Vielleicht hörst du jeden Abend 10 Minuten Deutsch. Perhaps you listen to German for 10 minutes every evening. Auch ohne große Motivation setzt du dich hin. Even without much motivation, you sit down. 10 Minuten sind klein. 10 minutes are small. Aber sie halten die Verbindung. But they keep the connection. Verbindung zur Sprache bedeutet, Deutsch bleibt ein Teil deines Alltags. A connection to the language means German
remains a part of your everyday life. Du hörst ein Lied. You listen to a song. Du liest einen kurzen Text. You read a short text. Du sagst einen Satz zu dir selbst. You say a sentence to yourself. Ich mache jetzt Frühstück. I am making breakfast now. Ich gehe zur Arbeit. I am going to work. Heute bin ich müde. Today I am tired. Morgen habe ich frei. Tomorrow I have the day off. Diese Sätze sind einfach. These sentences are simple. Aber sie gehören zu deinem echten Leben. But they belong to your real life. Sprache wird stark, wenn sie nicht nur im Buch lebt, sondern in deinem Tag. Language becomes strong when it does not live only in a book, but in your day. Vielleicht lebst du für Neugier. Perhaps you live for curiosity. Neugier bedeutet, du möchtest wissen, wie etwas ist. Curiosity means you want to know what something is like. Du möchtest sehen, was hinter der nächsten Ecke liegt. You want to see what lies around the next corner. Du stellst Fragen. You ask questions. Warum ist der Himmel blau? Wie lebt man in einem anderen Land? Was denkt dieser Mensch? Was kann ich noch lernen? Neugier macht aus einem normalen Tag eine kleine Entdeckung. Why is the sky blue? How do people live in another country? What is this person thinking? What else can I learn? Curiosity turns an ordinary day into a small discovery. Entdeckung bedeutet, du findest etwas Neues. Discovery means you find something new. Vielleicht lebst du für Reisen und Erfahrungen. Perhaps you live for travel and experiences. Reisen bedeutet, du verlässt für eine Zeit deinen bekannten Ort. Traveling means you leave your familiar place for a while. Du fährst in eine andere Stadt oder in ein anderes Land. You go to another city or another country. Du siehst andere Häuser. You see different houses. Du hörst andere Sprachen. You hear different languages. Du isst anderes Essen. You eat different food. Du bemerkst, dass Menschen viele Dinge verschieden machen. You notice that people do many things differently. Gleichzeitig siehst du, viele Wünsche sind ähnlich. At the same time, you see, many wishes are similar. Menschen möchten Sicherheit, Liebe, Gesundheit und Respekt. People want security, love, health and respect. Freiheit ist für viele Menschen ein Grund zu leben. Freedom is a reason to live for many people. Freiheit bedeutet, du kannst wichtige Entscheidungen selbst treffen. Freedom means you can make important decisions yourself. Du darfst sagen, was du denkst. You are allowed to say what you think. Du darfst deinen Beruf wählen. You are allowed to choose your profession. Du darfst lieben, wen du liebst.
You are allowed to love whomever you love. Du darfst deinen Weg ändern. You are allowed to change your path. Vollständige Freiheit gibt es selten. Complete freedom is rare. Jeder Mensch hat Grenzen. Every person has limits. Geld, Gesundheit, Familie, Gesetze und Verantwortung spielen eine Rolle. Money, health, family, laws and responsibility play a role. Aber kleine Formen von Freiheit sind trotzdem wichtig. But small forms of freedom are still important. Eine kleine Freiheit kann sein, du entscheidest, wie du deinen freien Abend verbringst. A small freedom can be, you decide how to spend your free evening. Du wählst deine Kleidung. You choose your clothes. Du sagst Nein zu etwas, das dir nicht gut tut. You say no to something that is not good for you. Du lernst eine neue Fähigkeit und bekommst dadurch mehr Möglichkeiten. You learn a new skill and gain more possibilities through it. Du sparst Geld, damit du später eine Wahl hast. You save money so that you have a choice later. Freiheit ist nicht nur, ich kann alles tun. Freedom is not only, I can do anything. Freiheit ist auch, ich kenne meine Werte und treffe bewusste Entscheidungen. Freedom is also, I know my values and make conscious decisions. Vielleicht lebst du für Kreativität. Perhaps you live for creativity. Kreativ sein bedeutet, du machst etwas Neues oder drückst etwas auf deine Weise aus. Being creative means you make something new or express something in your own way. Du malst. You paint. Du schreibst. You write. Du singst. You sing. Du kochst ein eigenes Gericht. You cook your own dish. Du fotografierst. You take photographs. Du baust Möbel. You build furniture. Du gestaltest einen Garten. You design a garden. Kreativität ist nicht nur für Künstler. Creativity is not only for artists. Jeder Mensch kann Ideen verbinden. Every person can connect ideas. Jeder Mensch kann etwas Persönliches machen. Every person can make something personal. Stell dir einen Mann vor. Imagine a man. Er heißt Samuel. His name is Samuel. Samuel arbeitet tagsüber in einer Werkstatt. Samuel works in a workshop during the day. Am Abend zeichnet er gern. In the evening, he likes to draw. Er zeichnet Häuser, Gesichter und Bäume. He draws houses, faces and trees. Niemand bezahlt ihn dafür. No one pays him for it. Er stellt seine Bilder nicht aus. He does not exhibit his pictures. Trotzdem ist diese Zeit wichtig. Even so, this time is important. Wenn Samuel zeichnet, wird sein Kopf ruhig.
When Samuel draws, his mind becomes calm. Er sieht Linien, Formen und Licht. He sees lines, shapes and light. Er denkt nicht an alle Probleme. He does not think about all his problems. Er fühlt sich lebendig. He feels alive. Dafür braucht ein Hobby keinen Preis. A hobby does not need a price for that. Ein Hobby ist eine Tätigkeit, die du in deiner freien Zeit gern machst. A hobby is an activity that you enjoy doing in your free time. Ein Hobby muss nicht nützlich sein. A hobby does not have to be useful. Du darfst etwas tun, nur weil es Freude macht. You are allowed to do something simply because it brings joy. Viele Erwachsene fragen, was bringt mir das? Kann ich damit Geld verdienen? Kann ich besser werden? Aber Freude ist auch ein Wert. Many adults ask, what does this do for me? Can I earn money with it? Can I get better? But joy is also a value. Spielen ist nicht nur für Kinder. Playing is not only for children. Erwachsene brauchen ebenfalls Leichtigkeit. Adults need lightness too. Leichtigkeit bedeutet, für einen Moment ist nicht alles schwer. Lightness means, for a moment, not everything is difficult. Vielleicht lebst du für Musik. Perhaps you live for music. Ein Lied kann dich an einen früheren Moment erinnern. A song can remind you of an earlier moment. Du hörst die ersten Töne und bist plötzlich wieder 16. You hear the first notes and are suddenly 16 again. Du erinnerst dich an eine Reise, eine Person oder ein Zimmer und ein Zimmer. You remember a trip, a person or a room. Musik kann trösten. Music can comfort you. Trösten bedeutet, etwas macht deinen Schmerz ein wenig leichter. Comforting means something makes your pain a little easier. Musik kann Energie geben. Music can give energy. Sie kann dich bewegen. It can move you. Sie kann sagen, was du selbst nicht in Worte fassen kannst. It can say what you cannot put into words yourself. Vielleicht lebst du für Natur. Perhaps you live for nature. Du gehst gern in einen Wald. You like to go into a forest. Du hörst Blätter im Wind. You hear leaves in the wind. Du siehst Licht zwischen den Bäumen. You see light between the trees. Du gehst an einem Fluss entlang. You walk along a river. Wasser bewegt sich immer weiter. Water keeps moving onward. Die Natur fragt nicht, ob du erfolgreich bist. Nature does not ask whether you are successful. Ein Baum möchte keinen Lebenslauf sehen. A tree does not want to see a resume. Der Himmel bewertet dich nicht. The sky does not judge you. Für einen Moment kannst du einfach ein Mensch unter vielen lebendigen Dingen sein.
For a moment, you can simply be one human being among many living things. Vielleicht lebst du für Tiere. Perhaps you live for animals. Ein Hund wartet an der Tür. A dog waits at the door. Eine Katze legt sich neben dich. A cat lies down beside you. Ein Vogel singt am Morgen. A bird sings in the morning. Tiere sprechen nicht mit menschlichen Wörtern. Animals do not speak with human words. Trotzdem entsteht Beziehung. Even so, a relationship develops. Du fütterst ein Tier. You feed an animal. Du sorgst für Wasser. You provide water. Du gehst spazieren. You go for walks. Das Tier braucht dich. The animal needs you. Und du freust dich, wenn es dich erkennt. And you are happy when it recognizes you. Verantwortung kann anstrengend sein. Responsibility can be tiring. Sie kann dem Tag aber auch einen klaren Grund geben. But it can also give the day a clear reason. Vielleicht lebst du, um anderen zu helfen. Perhaps you live to help others. Helfen kann ein Beruf sein. Helping can be a profession. Ärztinnen, Pfleger, Lehrerinnen, Sozialarbeiter und viele andere helfen jeden Tag. Female doctors, caregivers, female teachers, social workers, and many others help every day. Aber helfen ist nicht nur ein Beruf. But helping is not only a profession. Du erklärst jemandem einen Weg. You explain the way to someone. Du trägst eine schwere Tasche. You carry a heavy bag. Du hörst zu. You listen. Du spendest Kleidung. You donate clothing. Du kochst für einen kranken Nachbarn. You cook for a sick neighbor. Du übersetzt einen Brief. You translate a letter. Kleine Hilfe kann für einen anderen Menschen sehr groß sein. Small help can be very great for another person. Stell dir eine ältere Frau vor. Imagine an older woman. Sie heißt Frau Klein. Her name is Mrs. Klein. Sie lebt allein. She lives alone. Ihr Sohn wohnt weit weg. Her son lives far away. Im Haus lebt auch eine Studentin namens Eileen. A student named Aileen also lives in the building. Eines Tages sieht Eileen, dass Frau Klein Schwierigkeiten mit ihren Einkäufen hat. One day, Aileen sees that Mrs. Klein is having difficulty with her shopping. Eileen fragt, soll ich Ihnen helfen? Sie trägt 2 Taschen nach oben. Aileen asks, shall I help you? She carries 2 bags upstairs. Es dauert nur 5 Minuten. It takes only 5 minutes. Für Eileen ist es eine kleine Handlung. For Aileen, it is a small action.
Für Frau Klein ist es ein freundlicher Moment. For Mrs. Klein, it is a kind moment. In der nächsten Woche backt Frau Klein einen Kuchen und gibt Eileen ein Stück. The following week, Mrs. Klein bakes a cake and gives Eileen a piece. So beginnt eine Verbindung. This is how a connection begins. Eileen hilft manchmal mit dem Handy. Eileen sometimes helps with the phone. Frau Klein erzählt Geschichten aus ihrer Jugend. Mrs. Klein tells stories from her youth. Beide geben etwas. Both of them give something. Hilfe muss nicht immer nur in eine Richtung gehen. Help does not always have to go in only one direction. Ein junger Mensch hat Kraft und technisches Wissen. A young person has strength and technical knowledge. Ein älterer Mensch hat Erfahrung und Zeit. An older person has experience and time. Menschen können sich ergänzen. People can complement one another. Ergänzen bedeutet, was dem einen fehlt, bringt der andere mit. Complement means what one person lacks, the other brings. Vielleicht lebst du für eine bessere Zukunft. Perhaps you live for a better future. Zukunft ist die Zeit, die noch kommt. The future is the time that is still to come. Niemand kennt sie genau. No one knows it exactly. Wir können planen, aber nicht alles kontrollieren. We can plan, but we cannot control everything. Das kann Angst machen. That can cause fear. Es kann aber auch Hoffnung geben. But it can also give hope. Wenn die Zukunft noch nicht fest ist, kann etwas Neues entstehen. If the future is not fixed yet, something new can arise. Du kannst eine Entscheidung treffen. You can make a decision. Du kannst lernen. You can learn. Du kannst eine Beziehung verbessern. You can improve a relationship. Du kannst deinen Ort wechseln. You can change your location. Du kannst um Hilfe bitten. You can ask for help. Hoffnung bedeutet, du glaubst, dass etwas Gutes möglich ist. Hope means you believe that something good is possible. Du weißt nicht sicher, ob es kommt. You do not know for certain whether it will come. Aber du siehst eine Möglichkeit. But you see a possibility. Hoffnung ist nicht dasselbe wie ein Plan. Hope is not the same as a plan. Ein Plan beschreibt Schritte. A plan describes steps. Hoffnung gibt dir einen Grund, diese Schritte zu versuchen. Hope gives you a reason to try those steps. Manchmal ist Hoffnung groß. Ich werde meinen Traum erreichen. Sometimes hope is great. I will reach my dream. Manchmal ist sie sehr klein. Morgen kann ein etwas leichterer Tag sein. Sometimes it is very small. Tomorrow can be a slightly easier day. Es gibt Tage, an denen du deinen Grund klar fühlst. There are days when you clearly feel your reason. Du wachst auf und hast Energie. You wake up and have energy.
Du weißt, was du tun möchtest. You know what you want to do. Es gibt aber auch Tage, an denen alles grau wirkt. But there are also days when everything seems grey. Du bist müde. You are tired. Eine Aufgabe ist zu schwer. A task is too difficult. Ein Mensch fehlt dir. You miss a person. Etwas ist nicht so geworden, wie du gehofft hast. Something did not turn out the way you had hoped. An solchen Tagen klingt die Frage, wofür lebst du vielleicht zu groß? On days like these, the question, what do you live for, may sound too big. Dann darf die Antwort klein sein. Then the answer is allowed to be small. Vielleicht lebst du an einem schweren Tag nur für den nächsten Morgen. Perhaps, on a difficult day, you live only for the next morning. Du sagst, heute muss ich nicht mein ganzes Leben lösen. You say, today I do not have to solve my whole life. Ich esse etwas. I eat something. Ich trinke Wasser. I drink water. Ich dusche. I take a shower. Ich öffne das Fenster. I open the window. Ich schreibe einer Person. I write to someone. Ich gehe früh schlafen. I go to sleep early. Morgen sehe ich weiter. Tomorrow I will see what comes next. Ein Tag ist nicht das ganze Leben. One day is not your whole life. Ein Gefühl ist nicht die ganze Wahrheit. One feeling is not the whole truth. Gefühle verändern sich, auch wenn sie im Moment sehr stark sind. Feelings change, even when they are very strong at the moment. Stark bedeutet nicht immer gut. Strong does not always mean good. Angst kann stark sein. Fear can be strong. Traurigkeit kann stark sein. Sadness can be strong. Wut kann stark sein. Anger can be strong. Ein starkes Gefühl nimmt viel Platz ein. A strong feeling takes up a lot of space. Dann sieht man andere Dinge kaum. Then you can hardly see other things. Du darfst das Gefühl benennen. You are allowed to name the feeling. Ich bin traurig. I am sad. Ich bin enttäuscht. I am disappointed. Ich habe Angst. I am afraid. Ich bin wütend. I am angry. Ein Name löst das Gefühl nicht sofort. A name does not solve the feeling immediately. Aber er macht es klarer. But it makes it clearer. Du weißt besser, was gerade in dir passiert. You understand better what is happening inside you right now. Enttäuscht bedeutet, du hast etwas Gutes erwartet, aber es ist anders gekommen. Disappointed means you expected something good, but it turned out differently. Vielleicht hast du eine Prüfung nicht bestanden. Perhaps you did not pass an exam. Vielleicht hat eine Bewerbung nicht funktioniert.
Perhaps a job application did not work out. Vielleicht hat ein Mensch sein Versprechen nicht gehalten. Perhaps a person did not keep their promise. Enttäuschung tut weh. Disappointment hurts. Du darfst traurig sein. You are allowed to be sad. Du musst nicht sofort positiv denken. You do not have to think positively right away. Aber später kannst du fragen, was brauche ich jetzt? Was kann ich lernen? Welcher Weg ist noch offen? Fehler gehören zum Leben. But later, you can ask, what do I need now? What can I learn? Which path is still open? Mistakes are part of life. Ein Fehler ist etwas, das nicht richtig war. A mistake is something that was not right. Du sagst ein falsches Wort. You say the wrong word. Du kommst zu spät. You arrive late. Du triffst eine schlechte Entscheidung. You make a bad decision. Manchmal hat ein Fehler kleine Folgen. Sometimes a mistake has small consequences. Manchmal große, sometimes large ones. Verantwortung bedeutet dann, du schaust hin. Responsibility then means you look at what happened. Du entschuldigst dich. You apologize. Du reparierst, was du reparieren kannst. You repair what you can repair. Und du lernst. And you learn. Ein Fehler beschreibt eine Handlung. A mistake describes an action. Er sagt nicht, du bist als Mensch ein Fehler. It does not say, you are a mistake as a person. Viele Menschen haben Angst vor dem Scheitern. Many people are afraid of failure. Scheitern bedeutet, ein Plan funktioniert nicht. Failure means a plan does not work. Ein Ziel wird nicht erreicht. A goal is not reached. Du beginnst ein Geschäft, aber es läuft nicht gut. You start a business, but it does not go well. Du ziehst in eine Stadt, aber du fühlst dich dort nicht wohl. You move to a city, but you do not feel comfortable there. Du lernst für eine Prüfung und bestehst sie nicht. You study for an exam and do not pass it. Scheitern kann sehr schmerzhaft sein. Failure can be very painful. Aber es gibt Informationen. But it provides information. Es zeigt, was nicht funktioniert hat. It shows what did not work. Daraus kann ein neuer Plan entstehen. A new plan can grow from that. Ein neuer Plan ist kein Beweis, dass der alte Weg wertlos war. A new plan is not proof that the old path was worthless. Vielleicht hast du auf dem alten Weg Menschen kennengelernt. Perhaps you met people on the old path. Du hast Fähigkeiten gelernt. You learned skills. Du hast verstanden, was du nicht möchtest. You understood what you do not want. Auch das ist Wissen. That is knowledge too. Das Leben ist selten eine gerade Linie. Life is rarely a straight line. Eine gerade Linie
geht direkt von A nach B. A straight line goes directly from A to B. Ein echtes Leben hat Kurven, Pausen und Umwege. A real life has curves, pauses and detours. Ein Umweg kann länger sein. A detour can be longer. Aber auch dort kannst du etwas finden. But you can also find something there. Vielleicht hast du einen Menschen verloren. Perhaps you have lost someone. Verlust bedeutet, jemand oder etwas Wichtiges ist nicht mehr da. Loss means someone or something important is no longer there. Ein Mensch kann sterben. A person can die. Eine Beziehung kann enden. A relationship can end. Eine Freundschaft kann sich verändern. A friendship can change. Du kannst eine Heimat, einen Beruf oder eine Gesundheit verlieren. You can lose a homeland, a profession or your health. Verlust verändert die Welt. Loss changes the world. Dinge, die vorher normal waren, fühlen sich plötzlich anders an. Things that were normal before suddenly feel different. Trauer braucht Zeit. Grief needs time. Es gibt keinen perfekten Kalender dafür. There is no perfect timetable for it. Trauer ist Liebe, die keinen normalen Platz mehr findet. Grief is love that can no longer find its usual place. Du erinnerst dich. You remember. Du vermisst. You miss someone. Manchmal weinst du. Sometimes you cry. Manchmal fühlst du gar nichts. Sometimes you feel nothing at all. Manchmal lachst du und bekommst danach ein schlechtes Gefühl. Sometimes you laugh and then feel guilty afterward. Aber auch Freude darf neben Trauer stehen. But joy is also allowed to stand beside grief. Ein verlorener Mensch bleibt oft in deinen Erinnerungen, Werten und Handlungen. A person you have lost often remains in your memories, values and actions. Vielleicht kochst du ein Rezept von ihm. Perhaps you cook one of their recipes. Vielleicht benutzt du einen Satz, den er oft gesagt hat. Perhaps you use a sentence they often said. Erinnerungen können wehtun und gleichzeitig warm sein. Memories can hurt and feel warm at the same time. Du siehst ein altes Foto. You see an old photograph. Du hörst eine Stimme in deinem Kopf. You hear a voice in your mind. Du denkst an einen gemeinsamen Tag. You think of a day you shared. Du kannst nicht zurückgehen. You cannot go back. Aber dieser Moment war real. But that moment was real. Er gehört zu deinem Leben. It belongs to your life. Vielleicht lebst du auch, um Liebe weiterzugeben, die du selbst bekommen hast. Perhaps you also live to pass on the love that you yourself received.
Ein freundlicher Satz von früher kann durch dich zu einem neuen Menschen kommen. A kind sentence from the past can reach a new person through you. Wenn schwere Gefühle lange bleiben und ein Alltag kaum noch möglich ist Hilfe wichtig. If difficult feelings remain for a long time and everyday life is hardly possible anymore, help is important. Du kannst mit einer vertrauten Person sprechen. You can speak with a person you trust. Du kannst zu einer Ärztin, einem Arzt oder einer Beratungsstelle gehen. You can go to a female doctor, a male doctor or a counseling center. Hilfe suchen ist kein Zeichen von Schwäche. Seeking help is not a sign of weakness. Ein Mensch muss nicht jedes Problem allein tragen. A person does not have to carry every problem alone. So wie der Körper medizinische Hilfe braucht, kann auch die Seele Unterstützung brauchen. Just as the body needs medical help, the soul may also need support. Seele ist ein Wort für unser inneres Leben. Soul is a word for our inner life. Vielleicht lebst du für einen Neuanfang. Perhaps you live for a new beginning. Neuanfang bedeutet, etwas beginnt neu. A new beginning means something begins again. Du ziehst um. You move house. Du wechselst die Arbeit. You change jobs. Du beginnst einen Kurs. You begin a course. Du lernst nach einer Trennung wieder allein zu leben. After a separation, you learn to live alone again. Du kommst in ein neues Land. You come to a new country. Ein Neuanfang klingt oft aufregend. A new beginning often sounds exciting. Aber er kann auch Angst machen. But it can also cause fear. Du kennst die Regeln noch nicht. You do not know the rules yet. Du kennst wenige Menschen. You know only a few people. Viele Dinge sind fremd. Many things are unfamiliar. Fremd bedeutet, du kennst etwas noch nicht. Unfamiliar means you do not know something yet. Eine Straße ist fremd. A street is unfamiliar. Eine Sprache ist fremd. A language is unfamiliar. Ein Verhalten ist fremd. A way of behaving is unfamiliar. Mit der Zeit wird Fremdes vertraut. With time, unfamiliar things become familiar. Du gehst jeden Tag denselben Weg. You take the same route every day. Du lernst den Namen der Verkäuferin. You learn the shop assistant's name. Du verstehst ein neues Wort. You understand a new word. Du findest einen Lieblingsplatz. You find a favorite place. Langsam wird aus einem fremden Ort ein Teil deines Alltags. Slowly, an unfamiliar place becomes part of your everyday life. Vielleicht sogar ein neues Zuhause. Perhaps even a new home. Stell dir vor, du kommst in ein neues Land. Imagine that you arrive in a new country. Am Bahnhof verstehst du die Durchsage nicht.
At the train station, you do not understand the announcement. Im Supermarkt suchst du lange nach einem Produkt. In the supermarket, you search for a product for a long time. Beim Arzt fehlen dir Wörter. At the doctor's office, you do not have the words you need. Du fühlst dich klein und unsicher. You feel small and uncertain. Aber dann gelingt etwas. But then something works. Du fragst nach dem Weg und verstehst die Antwort. You ask for directions and understand the answer. Du bestellst einen Termin. You make an appointment. Du führst ein kurzes Gespräch mit einem Nachbarn. You have a short conversation with a neighbor. Kleine Erfolge geben Mut. Small successes give courage. Mut bedeutet nicht, keine Angst zu haben. Courage does not mean having no fear. Mut bedeutet, du tust etwas Wichtiges, obwohl du Angst hast. Courage means you do something important, even though you are afraid. Du sprichst mit Fehlern. You speak while making mistakes. Du bewirbst dich. You apply for something. Du gehst allein zu einem Termin. You go to an appointment alone. Du sagst deine Meinung. You state your opinion. Du beginnst noch einmal. You begin again. Mut sieht von außen manchmal unspektakulär aus. From the outside, courage sometimes looks unspectacular. Niemand klatscht. No one applauds. Aber du weißt, gestern konnte ich das noch nicht. But you know, yesterday I could not do that yet. Heute habe ich es versucht. Today I tried. Vielleicht lebst du für Veränderung. Perhaps you live for change. Veränderung ist ein natürlicher Teil des Lebens. Change is a natural part of life. Dein Körper verändert sich. Your body changes. Beziehungen verändern sich. Relationships change. Städte verändern sich. Cities change. Deine Wünsche verändern sich. Your wishes change. Mit 20 möchtest du vielleicht Abenteuer. At 20, you may want adventure. Mit 40 möchtest du mehr Ruhe. At 40, you may want more peace. Oder genau andersherum. Or exactly the other way around. Du darfst deine Meinung ändern. You are allowed to change your mind. Ein alter Wunsch muss nicht für immer dein Wunsch bleiben. An old wish does not have to remain your wish forever. Du bist nicht verpflichtet, eine frühere Version von dir zu bleiben. You are not required to remain an earlier version of yourself. Erwartung bedeutet, jemand glaubt oder hofft an, dass etwas passiert. Expectation means someone believes or hopes that something will happen. Eltern haben Erwartungen.
Parents have expectations. Arbeitgeber haben Erwartungen. Employers have expectations. Du hast Erwartungen an dich selbst. You have expectations of yourself. Erwartungen können helfen. Expectations can help. Sie geben Orientierung. They provide orientation. Aber sie können auch schwer sein. But they can also be heavy. Vielleicht versuchst du immer, alle Menschen zufrieden zu machen. Perhaps you always try to make everyone happy. Dann bleibt wenig Platz für deine eigene Antwort. Then there is little room left for your own answer. Wofür lebst du? Nicht. Wofür sollst du nach Meinung aller anderen leben? Vielleicht lebst du für Frieden. What do you live for? Not, what should you live for, according to everyone else? Perhaps you live for peace. Frieden kann bedeuten, es gibt keinen Krieg. Peace can mean, there is no war. Menschen sind sicher. People are safe. Frieden kann aber auch im kleinen Alltag wichtig sein. But peace can also be important in small, everyday life. Ein ruhiges Zuhause. A quiet home. Ein Gespräch ohne Angst. A conversation without fear. Eine Beziehung ohne Gewalt. A relationship without violence. Ein Kopf, der nicht ständig kämpfen muss. A mind that does not have to fight constantly. Viele Menschen wünschen sich kein spektakuläres Leben. Many people do not wish for a spectacular life. Sie wünschen sich einen normalen Tag, an dem nichts Schlimmes passiert. They wish for an ordinary day on which nothing bad happens. Normalität kann ein großer Wunsch sein, wenn das Leben lange unsicher war. Normality can be a great wish when life has been uncertain for a long time. Ein fester Ort. A permanent place. Regelmäßiges Essen. Regular meals. Eine Schule für die Kinder. A school for the children. Eine Tür, die man schließen kann. A door that can be closed. Ein Bett. A bed. Ein Plan für morgen. A plan for tomorrow. Manche Menschen sehen solche Dinge als selbstverständlich. Some people take such things for granted. Selbstverständlich bedeutet, man glaubt, etwas ist immer da. Taken for granted means you believe that something is always there. Aber nicht für jeden Menschen sind Sicherheit und Ruhe selbstverständlich. But security and calm are not taken for granted for everyone. Vielleicht lebst du für Gesundheit. Perhaps you live for health. Wenn du gesund bist, denkst du oft nicht an deinen Körper. When you are healthy, you often do not think about your body. Wenn du krank wirst, verändert sich der Blick. When you become ill, your perspective changes. Ein einfacher Spaziergang wird wichtig. A simple walk becomes important.
Eine Nacht ohne Schmerzen wird wertvoll. A night without pain becomes valuable. Gesundheit ist nicht vollständig kontrollierbar. Health cannot be completely controlled. Du kannst gut essen, schlafen und dich bewegen. You can eat well, sleep and exercise. Trotzdem kann Krankheit kommen. Illness can still come. Deshalb ist Mitgefühl wichtig. That is why compassion is important. Mitgefühl bedeutet, du siehst den Schmerz eines anderen und reagierst menschlich. Compassion means you see another person's pain and respond with humanity. Mitgefühl kannst du auch dir selbst geben. You can also give compassion to yourself. Wenn dein Körper weniger kann als früher, darfst du traurig sein. If your body can do less than it could before, you are allowed to be sad. Du darfst deine Pläne anpassen. You are allowed to adjust your plans. Anpassen bedeutet, du veränderst etwas, damit es zur neuen Situation passt. Adjusting means you change something so that it fits the new situation. Ein anderes Tempo ist trotzdem ein Tempo. A different pace is still a pace. Ein kleiner Weg ist trotzdem ein Weg. A short path is still a path. Dein Wert hängt nicht davon ab, wie produktiv du bist. Your value does not depend on how productive you are. Produktiv bedeutet, du schaffst oder produzierst viel. Productive means you accomplish or produce a lot. Ein Mensch darf auch einfach existieren. A person is also allowed simply to exist. Vielleicht lebst du für Dankbarkeit. Perhaps you live for gratitude. Dankbarkeit bedeutet, du erkennst etwas Gutes und bist dafür froh. Gratitude means you recognize something good and are glad about it. Aber Dankbarkeit ist kein Befehl. But gratitude is not a command. Niemand muss in einem schweren Moment sagen, ich muss dankbar sein. No one has to say in a difficult moment, I must be grateful. Gefühle lassen sich nicht zwingen. Feelings cannot be forced. Dankbarkeit kann später leise kommen. Gratitude may come quietly later. Du merkst, dieser Mensch hat mir geholfen. You notice, this person helped me. Dieser Tag war friedlich. This day was peaceful. Mein Körper hat mich heute getragen. My body carried me today. Ich hatte genug zu essen. I had enough to eat. Eine einfache Übung ist, am Abend nennst du 3 Dinge. A simple exercise is, in the evening, name 3 things. Sie müssen nicht groß sein. They do not have to be big. Heute war das Wasser in der Dusche warm. Today, the water in the shower was warm. Heute hat mir jemand freundlich geschrieben. Today,
someone wrote to me kindly. Heute habe ich ein neues deutsches Wort verstanden. Today I understood a new German word. Diese Übung macht Probleme nicht unsichtbar. This exercise does not make problems invisible. Sie sagt nicht, dass alles gut ist. It does not say that everything is good. Sie hilft nur, auch das Gute zu sehen. It only helps you to see the good as well. Dein Blick bekommt mehr als eine Richtung. Your view gains more than one direction. Richtung bedeutet, wohin du schaust oder gehst. Direction means where you look or go. Wenn du nur auf Fehler schaust, wirkt dein Leben vielleicht wie eine Liste von Problemen. If you look only at mistakes, your life may seem like a list of problems. Wenn du nur auf das Positive schaust, ignorierst du wichtige Schwierigkeiten. If you look only at the positive, you ignore important difficulties. Ein realistischer Blick sieht beides. A realistic view sees both. Heute war schwer und es gab einen guten Moment. Today was difficult and there was a good moment. Ich habe Angst und ich kann trotzdem einen kleinen Schritt machen. I am afraid and I can still take a small step. Zwei Dinge können gleichzeitig wahr sein. Two things can be true at the same time. Vielleicht lebst du für Zeit. Perhaps you live for time. Zeit ist unsichtbar, aber wir fühlen sie. Time is invisible, but we feel it. Eine Minute kann kurz sein. A minute can be short. Wenn du auf einen Bus wartest, kann sie lang wirken. When you are waiting for a bus, it can seem long. Ein Jahr kann schnell vergehen. A year can pass quickly. Als Kind scheint ein Sommer sehr lang. As a child, a summer seems very long. Als Erwachsener sagt man oft, wo ist die Zeit geblieben? Zeit ist begrenzt. As an adult, people often say, where has the time gone? Time is limited. Begrenzt bedeutet, sie ist nicht unendlich. Limited means it is not endless. Deshalb sind Entscheidungen über Zeit so wichtig. That is why decisions about time are so important. Wofür gibst du deine Zeit? Du gibst Zeit für Arbeit. What do you give your time to? You give time to work. Für Wege. To travel. Für Schlaf. To sleep. Für dein Handy. To your phone. Für Gespräche. To conversations. Für Sorgen. To worries. Für Lernen. To learning. Für Menschen. To people. Nicht alles kannst du frei wählen. You cannot choose everything freely. Aber vielleicht gibt es kleine Bereiche, die du verändern kannst. But perhaps there are small areas that you can change. 10 Minuten weniger am Telefon. 10 minutes less on the phone. 10 Minuten mehr mit einem Kind.
10 minutes more with a child. Ein Abend ohne Arbeit. An evening without work. Ein Spaziergang am Wochenende. A walk at the weekend. Zeit zeigt oft, was im Alltag wirklich Platz bekommt. Time often shows what truly receives space in everyday life. Manchmal sagen wir, dafür habe ich keine Zeit. Sometimes we say, I do not have time for that. Manchmal stimmt das. Sometimes that is true. Manchmal bedeutet es, etwas anderes ist wichtiger. Sometimes it means something else is more important. Oder ich habe keine Kraft. Or I do not have the strength. Oder ich habe Angst. Or I am afraid. Ehrlich zu sein hilft. Being honest helps. Vielleicht möchtest du ein Instrument lernen, aber du hast wirklich einen vollen Alltag. Perhaps you would like to learn an instrument, but your everyday life really is full. Dann kannst du 5 Minuten beginnen. Then you can begin with 5 minutes. Vielleicht möchtest du jemanden anrufen, aber du schiebst es auf. Perhaps you would like to call someone, but you keep putting it off. Dann frage dich, warum? Warum? Then ask yourself, why? Aufschieben bedeutet, du möchtest oder musst etwas tun, aber du machst es später. Procrastinating means you want or have to do something, but you do it later. Jeder Mensch schiebt Dinge auf. Everyone puts things off. Eine Aufgabe ist langweilig. A task is boring. Sie macht Angst. It causes fear. Sie ist zu groß. It is too big. Dann hilft ein kleiner Anfang. Then a small beginning helps. Öffne nur das Dokument. Just open the document. Schreibe nur einen Satz. Write only one sentence. Räume nur einen Tisch auf. Tidy only one table. Wähle nur die Telefonnummer. Dial only the telephone number. Der Anfang ist oft schwerer als die nächsten Schritte. The beginning is often harder than the next steps. Ein kleiner Anfang sagt, ich bewege mich. A small beginning says, I am moving. Vielleicht lebst du für Zugehörigkeit. Perhaps you live for belonging. Zugehörigkeit bedeutet, du fühlst, dass du irgendwo dazugehörst. Belonging means you feel that you belong somewhere. Du bist willkommen. You are welcome. Dein Name ist bekannt. Your name is known. Wenn du fehlst, merkt es jemand. If you are missing, someone notices. Menschen brauchen Zugehörigkeit. People need belonging. Aber nicht jeder findet sie früh. But not everyone finds it early. Vielleicht fühlst du dich zwischen 2 Ländern, 2 Sprachen oder 2 Kulturen.
Perhaps you feel between two countries, two languages, or two cultures. Dann kann Zugehörigkeit kompliziert sein. Then belonging can be complicated. Du darfst mehr als eine Heimat haben. You are allowed to have more than one home. Du darfst verschiedene Teile verbinden. You are allowed to connect different parts. Zwei Sprachen in einem Leben sind kein Problem. Two languages in one life are not a problem. Sie können ein Reichtum sein. They can be a richness. Reichtum bedeutet hier nicht Geld. Here, richness does not mean money. Es bedeutet, du hast viele Möglichkeiten, die Welt zu sehen. It means you have many ways to see the world. In einer Sprache klingt ein Gefühl anders als in einer anderen. In one language, a feeling sounds different than in another. Manche Wörter lassen sich nicht genau übersetzen. Some words cannot be translated exactly. Du kannst mit mehr Menschen sprechen. You can speak with more people. Du trägst verschiedene Geschichten. You carry different stories. Vielleicht lebst du auch, um Brücken zwischen Menschen zu bauen. Perhaps you also live to build bridges between people. Eine Brücke verbindet zwei Seiten. A bridge connects two sides. Eine echte Brücke führt über Wasser oder eine Straße. A real bridge crosses water or a road. Eine menschliche Brücke verbindet Kulturen, Generationen oder Meinungen. A human bridge connects cultures, generations or opinions. Du erklärst etwas. You explain something. Du übersetzt. You translate. Du hörst beide Seiten. You listen to both sides. Du hilfst Menschen, einander weniger fremd zu sein. You help people feel less unfamiliar to one another. Das ist eine wichtige Fähigkeit. That is an important skill. Besonders in einer Welt, in der Menschen schnell urteilen. Especially in a world where people judge quickly. Urteilen bedeutet, du entscheidest sehr schnell, wie ein anderer Mensch ist. Judging means you decide very quickly what another person is like. Vielleicht lebst du für Erfolg. Perhaps you live for success. Erfolg bedeutet, du erreichst etwas, das dir wichtig ist. Success means you achieve something that is important to you. Für eine Person ist Erfolg viel Geld. For one person, success is a lot of money. Für eine andere ist es ein guter Beruf. For another, it is a good profession. Für eine dritte ist Erfolg, gesund zu werden. For a third, success is becoming healthy. Oder eine liebevolle Familie zu haben. Or having a loving family. Oder genug Zeit zu besitzen. Or having enough time. Erfolg hat keine einzige Form. Success does not have only one form. Wenn du nur die Definition anderer Menschen nimmst, kannst du viel erreichen,
und dich trotzdem leer fühlen. If you use only other people's definition, you can achieve a great deal and still feel empty. Frage dich, wie sieht Erfolg für mich aus? Vielleicht bedeutet Erfolg, ich kann meine Rechnungen bezahlen und schlafe ruhig. Ask yourself, what does success look like for me? Perhaps success means I can pay my bills and sleep peacefully. Vielleicht, ich arbeite weniger und sehe meine Kinder öfter. Und ich arbeite. Und ich. Perhaps I work less and see my children more often. Vielleicht, ich kann allein reisen. Perhaps I can travel alone. Vielleicht, ich spreche Deutsch ohne große Angst. Perhaps I speak German without great fear. Vielleicht, ich bin freundlich geblieben, obwohl das Leben schwer war. Ich bin freundlich geblieben. Perhaps I remained kind, even though life was difficult. Deine Antwort darf einfach sein. Your answer is allowed to be simple. Ein einfacher Erfolg kann sehr tief sein. A simple success can be very profound. Vergleich macht die eigene Antwort oft leiser. Comparison often makes your own answer quieter. Du siehst das Leben anderer Menschen. You see other people's lives. Sie haben ein größeres Haus, einen besseren Beruf, mehr Reisen, mehr Aufmerksamkeit. They have a larger house, a better job, more travel, more attention. Besonders im Internet zeigt jeder oft nur gute Momente. Especially on the internet, people often show only good moments. Du siehst das Ergebnis, aber nicht den ganzen Weg. You see the result, but not the whole journey. Du siehst ein Foto, aber nicht die Sorgen davor und danach. You see a photograph, but not the worries before and after it. Vergleichen ist menschlich. Comparing is human. Aber es kann dir den Blick auf deinen eigenen Weg nehmen. But it can take your view away from your own path. Wenn du dich vergleichst, kannst du fragen, was genau bewundere ich? Bewundern bedeutet, du findest etwas sehr gut. When you compare yourself, you can ask, what exactly do I admire? Admiring means you think something is very good. Vielleicht bewunderst du nicht das große Haus, sondern die Sicherheit. Perhaps you do not admire the large house, but the security. Nicht die Reise, sondern die Freiheit. Not the trip, but the freedom. Nicht den Berufstitel, sondern das Gefühl von Kompetenz. Not the job title, but the feeling of competence. Dann kannst du überlegen, wie kann ich ein kleines Stück davon in mein Leben bringen? Du musst nicht das ganze Leben eines anderen kopieren. Then you can consider, how can I bring a small part of that into my life? You do not have to copy another person's whole life. Vielleicht lebst du für Ruhe. Perhaps you live for calm. In einer lauten Welt kann Ruhe sehr wertvoll sein. In a loud world, calm can be very valuable. Viele Nachrichten, Aufgaben und Geräusche kommen jeden Tag. Many messages, tasks and sounds come every day.
Das Handy zeigt neue Informationen. The phone shows new information. Menschen erwarten Antworten. People expect answers. Der Kopf bleibt aktiv. The mind remains active. Ruhe ist nicht Faulheit. Calm is not laziness. Faulheit bedeutet, du möchtest nichts tun, obwohl du es könntest oder solltest. Laziness means you do not want to do anything even though you could or should. Ruhe ist Erholung. Calm is recovery. Dein Körper und dein Gehirn brauchen Erholung, damit sie weiterarbeiten können. Your body and your brain need recovery so that they can continue working. Erholung kann Schlaf sein. Recovery can be sleep. Aber auch ein Bad, ein Spaziergang, Musik, Gartenarbeit oder ein ruhiges Gespräch. But also a bath, a walk, music, gardening or a quiet conversation. Jeder Mensch erholt sich anders. Everyone recovers differently. Eine große Party gibt einem Menschen Energie. A large party gives one person energy. Ein anderer wird davon müde. Another person becomes tired from it. Der eine möchte allein sein. One person wants to be alone. Der andere braucht Freunde. The other needs friends. Kenne deine Art von Erholung. Know your kind of recovery. Dann kannst du sie bewusst planen und musst nicht warten, bis du völlig erschöpft bist. Then you can plan it consciously and do not have to wait until you are completely exhausted. Erschöpft bedeutet, du hast fast keine Kraft mehr. Exhausted means you have almost no strength left. Wenn du lange zu viel machst, kann Erschöpfung kommen. If you do too much for a long time, exhaustion can come. Du wirst ungeduldig. You become impatient. Du kannst dich schlecht konzentrieren. You have difficulty concentrating. Kleine Probleme wirken sehr groß. Small problems seem very large. Der Körper sendet Signale. The body sends signals. Kopfschmerzen. Headaches. Schlechter Schlaf. Poor sleep. Ständige Müdigkeit. Constant tiredness. Nimm diese Signale ernst. Take these signals seriously. Ein Leben mit Sinn braucht auch Pausen. Ein Grenn. A meaningful life also needs breaks. Du musst nicht jeden Tag maximal nutzen. You do not have to use every day to the maximum. Vielleicht lebst du für Freude. Perhaps you live for joy. Freude ist ein helles Gefühl. Joy is a bright feeling. Du lachst. You laugh. Du freust dich auf etwas. You look forward to something. Du fühlst Energie. You feel energy. Freude kann plötzlich kommen. Joy can come suddenly. Ein Kind sagt etwas Lustiges.
A child says something funny. Ein Freund besucht dich. A friend visits you. Du hörst gute Nachrichten. You hear good news. Freude kann aber auch ruhig sein. But joy can also be quiet. Du sitzt am Meer. You sit by the sea. Du trinkst Tee. You drink tea. Du merkst, in diesem Moment fehlt mir nichts. You notice, in this moment, I lack nothing. Nicht jede Freude muss laut sein. Not every joy has to be loud. Freude und Glück sind nicht genau dasselbe. Joy and happiness are not exactly the same. Freude ist oft ein Moment. Joy is often a moment. Glück kann auch eine längere Zufriedenheit sein. Happiness can also be a longer lasting contentment. Zufriedenheit bedeutet, du sagst nicht, dass alles perfekt ist. Contentment means you do not say that everything is perfect. Aber du kannst mit vielem leben. But you can live with many things. Du hast genug. You have enough. Du fühlst dich grundsätzlich sicher. You feel basically safe. Vielleicht ist dein Ziel nicht, immer glücklich zu sein. Perhaps your goal is not to be happy all the time. Das ist unmöglich. That is impossible. Vielleicht möchtest du ein Leben, in dem alle Gefühle Platz haben und du trotzdem weitergehen kannst. Perhaps you want a life in which all feelings have a place and you can still keep going. Wofür lebst du? Vielleicht hast du inzwischen mehrere Antworten gehört. What do you live for? Perhaps by now you have heard several answers. Für Familie. For family. Für Liebe. For love. Für dich selbst. For yourself. Für Arbeit. For work. Für Lernen. For learning. Für Freiheit. For freedom. Für kleine Momente. For small moments. Für Hoffnung. For hope. Für Hilfe. For help. Für Schönheit. For beauty. Für Ruhe. For calm. Für Zukunft. For the future. Vielleicht passt eine Antwort gut. Perhaps one answer fits well. Vielleicht passen viele. Perhaps many fit. Vielleicht passt heute keine. Perhaps none fits today. Du musst keinen Satz wählen, der für immer gilt. You do not have to choose a sentence that applies forever. Eine Antwort darf mit dir wachsen. An answer is allowed to grow with you. Du kannst die Frage auch anders stellen. You can also ask the question in a different way. Was gibt meinem Tag Bedeutung? Wann fühle ich mich lebendig? Bei welchen Menschen kann ich selbst sein? Welche Tätigkeit lässt mich die Zeit vergessen? Was möchte ich geben? Was möchte ich lernen? Was möchte ich lernen?
Was möchte ich lernen? Was würde mir fehlen, wenn es nicht mehr da wäre? Diese Fragen sind kleiner. What gives my day meaning? When do I feel alive? With which people can I be myself? What activity makes me forget the time? What would I like to give? What would I like to learn? What would I miss if it were no longer there? These questions are smaller. Vielleicht findest du dort Spuren. Perhaps you will find traces there. Eine Spur ist ein Zeichen, das einen Weg zeigt. A trace is a sign that shows a path. Nimm dir innerlich einen Moment. Take a moment inside yourself. Du musst nichts laut sagen. You do not have to say anything aloud. Stell dir einen normalen guten Tag vor. Imagine a normal good day. Nicht den perfekten Tag. Not the perfect day. Einen möglichen guten Tag. A possible good day. Wo wachst du auf? Wer ist in deiner Nähe? Was machst du am Morgen? Welche Arbeit oder Aufgabe hast du? Wie viel Ruhe brauchst du? Was machst du am Abend? Wie fühlst du dich in deinem Körper? Dieses Bild kann etwas über deine Werte zeigen. Where do you wake up? Who is near you? What do you do in the morning? What work or task do you have? How much calm do you need? What do you do in the evening? How do you feel in your body? This image can show something about your values. Vielleicht sieht dein guter Tag sehr ruhig aus. Perhaps your good day looks very quiet. Du wachst ohne große Angst auf. You wake up without great fear. Du arbeitest einige Stunden. You work for a few hours. Du isst mit einem Menschen. You eat with another person. Du gehst spazieren. You go for a walk. Du hast genug Geld für deine Bedürfnisse. You have enough money for your needs. Vielleicht sieht dein guter Tag aktiv aus. Perhaps your good day looks active. Du triffst viele Menschen. You meet many people. Du löst Probleme. You solve problems. Du reist. You travel. Du lernst. You learn. Es gibt kein falsches Bild. There is no wrong image. Es ist dein Bild. It is your image. Jetzt denke an einen kleinen Schritt. Now think of a small step. Nicht an die ganze Zukunft. Not of the whole future. Nur an einen Schritt, den du in den nächsten Tagen machen kannst. Only of one step that you can take in the next few days. Du rufst jemanden an. You call someone. Du suchst einen Kurs. You look for a course. Du gehst 10 Minuten spazieren. You walk for 10 minutes. Du schreibst 3 Sätze auf Deutsch. You write 3 sentences in German. Du schläfst 1 Stunde früher. You go to sleep 1 hour earlier. Du stellst eine Frage. You ask a question. Du sagst Nein. You say no. Du sagst Danke. You say Thank you. Ein kleiner Schritt
verbindet deine Werte mit deinem Alltag. A small step connects your values with your everyday life. Werte ohne Handlung bleiben Gedanken. Values without action remain thoughts. Handlung bedeutet, du tust etwas. Action means you do something. Aber Handlung ohne Ruhe kann dich erschöpfen. But action without rest can exhaust you. Deshalb brauchst du einen Rhythmus. That is why you need a rhythm. Rhythmus bedeutet, Aktivität und Pause wechseln sich ab. Rhythm means activity and rest alternate. Einatmen und ausatmen. Breathing in and breathing out. Tag und Nacht. Day and night. Arbeit und Erholung. Work and recovery. Nähe und Alleinsein. Closeness and being alone. Ein gutes Leben ist nicht nur Vorwärtsbewegung. A good life is not only forward movement. Es hat auch stillere Zeiten. It also has quieter times. Stell dir einen Baum vor. Imagine a tree. Im Frühling wachsen Blätter. In spring, leaves grow. Im Sommer ist er voll und grün. In summer, it is full and green. Im Herbst verliert er Blätter. In autumn, it loses leaves. Im Winter scheint wenig zu passieren. In winter, little seems to happen. Aber der Baum gehört in jeder Jahreszeit zum Leben. But the tree is part of life in every season. Vielleicht bist du gerade in einer Zeit des Wachstums. Perhaps you are currently in a time of growth. Vielleicht in einer Zeit der Arbeit. Perhaps in a time of work. Vielleicht in einer Zeit des Loslassens. Perhaps in a time of letting go. Vielleicht brauchst du Winter und Ruhe. Perhaps you need winter and calm. Keine Jahreszeit bleibt für immer. No season lasts forever. Du musst dein Leben heute nicht vollständig verstehen. You do not have to understand your life completely today. Du darfst eine offene Frage behalten. You are allowed to keep an open question. Offen bedeutet, die Antwort ist noch nicht fertig. Open means the answer is not finished yet. Manche Fragen begleiten uns viele Jahre. Some questions accompany us for many years. Wofür lebe ich? Was ist mir wichtig? Wer möchte ich sein? Eine gute Frage ist nicht nur ein Problem. What do I live for? What is important to me? Who do I want to be? A good question is not only a problem. Sie kann ein Begleiter sein. It can be a companion. Sie erinnert dich, ab und zu anzuhalten und deinen Weg anzusehen. It reminds you to stop from time to time and look at your path.
Vielleicht lautet deine Antwort heute: Ich lebe für meine Familie. Perhaps your answer today is: I live for my family. Hör den Satz langsam. Listen to the sentence slowly. Ich lebe für meine Familie. I live for my family. Vielleicht lautet sie: Ich lebe für Freiheit. Perhaps it is: I live for freedom. Ich lebe, um zu lernen. I live to learn. Ich lebe, um Liebe zu geben. I live to give love. Ich lebe für die kleinen, guten Momente. I live for the small, good moments. Ich lebe, weil ich neugierig bin, was noch kommt. I live because I am curious about what is still to come. Du kannst einen Satz wählen. You can choose one sentence. Oder mehrere. Or several. Oder keinen. Or none. Du kannst auch sagen: Heute lebe ich einfach diesen Tag. You can also say: Today I simply live this day. Dieser Satz ist genug. This sentence is enough. Heute esse ich. Today I eat. Heute atme ich. Today I breathe. Heute mache ich meine Aufgabe. Today I do my task. Heute ruhe ich mich aus. Today I rest. Heute spreche ich mit einem Menschen. Today I speak with another person. Heute lerne ich ein paar deutsche Wörter. Today I learn a few German words. Morgen kann ich wieder fragen. Tomorrow I can ask again. Das Leben geschieht nicht nur in großen Antworten. Life does not happen only in great answers. Es geschieht in Verben: gehen, sprechen, hören, geben, nehmen, lernen, schlafen, lieben. It happens in verbs: walking, speaking, listening, giving, taking, learning, sleeping, loving. Gehen. Walking. Du setzt einen Fuß vor den anderen. You put one foot in front of the other. Sprechen. Speaking. Du gibst einem Gedanken eine Stimme. You give a thought a voice. Hören. Listening. Du machst Platz für einen anderen Menschen. You make space for another person. Geben. Giving. Du teilst etwas. You share something. Nehmen. Taking. Du erlaubst dir, etwas zu bekommen. You allow yourself to receive something. Lernen. Learning. Du wirst ein wenig anders. You become a little different. Schlafen. Sleeping. Dein Körper ruht. Your body rests. Leben. Loving. Du sagst mit Worten oder Handlungen: Du bist wichtig.
you say with words or actions, you are important. Einfache Verben. Simple verbs. Ein ganzes Leben. A whole life. Hör die Wörter nicht wie eine Prüfung. Do not listen to the words as if they were a test. Lass sie einfach vorbeikommen. Simply let them pass by. Familie. Family. Freiheit. Freedom. Freude. Joy. Hoffnung. Hope. Ruhe. Calm. Mut. Courage. Liebe. Love. Lernen. Learning. Zukunft. Future. Gegenwart. Present. Vielleicht bleibt ein Wort bei dir. Perhaps one word stays with you. Vielleicht fühlt sich ein Wort heute besonders wichtig an. Perhaps one word feels especially important today. Du musst nicht erklären, warum. You do not have to explain why. Manchmal weiß das Gefühl etwas früher als der Kopf. Sometimes the feeling knows something earlier than the mind. Später findest du vielleicht die richtigen Sätze. Later, perhaps you will find the right sentences. Jetzt kannst du ruhig atmen. Now you can breathe calmly. Einatmen. Breathe in. Ausatmen. Breathe out. Du bist hier. You are here. Du hörst Deutsch. You are listening to German. Vielleicht hast du nicht jedes Wort verstanden. Perhaps you did not understand every word. Das ist völlig in Ordnung. That is completely all right. Du hast viele einfache Sätze gehört. You have heard many simple sentences. Dein Gehirn hat Muster erkannt. Your brain has recognized patterns. Manche Wörter wirst du morgen wiedererkennen. You will recognize some words again tomorrow. Andere brauchen mehr Zeit. Others need more time. Sprache wächst durch Kontakt. Language grows through contact. Heute hattest du langen, ruhigen Kontakt mit der Sprache. Today you had long, calm contact with the language. Und vielleicht hast du neben der Sprache auch an dein Leben gedacht. And perhaps, along with the language, you also thought about your life. Nicht um sofort eine perfekte Lösung zu finden. Not in order to find a perfect solution immediately. Nur um einen Moment ehrlich zu fragen, was ist mir wichtig? Was trägt mich? Was möchte ich schützen? Was möchte ich verändern? Wofür möchte ich morgen aufstehen? Eine Frage kann schon etwas bewegen, auch wenn die Antwort noch leise ist. Only to ask honestly for a moment. What is important to me? What supports me? What would I like to protect? What would I like to change? What would I like to get up for tomorrow? A question can already move something, even if the answer is still quiet. Wenn du müde bist, darfst du jetzt
müde sein. If you are tired, you are allowed to be tired now. Du musst nichts mehr tun. You do not have to do anything else. Der Tag darf enden. The day is allowed to end. Vielleicht denkst du an einen Menschen, für den du dankbar bist. Perhaps you are thinking of a person for whom you are grateful. Vielleicht an einen Ort. Perhaps of a place. Vielleicht an eine Möglichkeit. Perhaps of a possibility. Vielleicht an einen kleinen Schritt für morgen. Perhaps of a small step for tomorrow. Halte ihn nicht zu fest. Do not hold it too tightly. Du kannst ihn einfach sehen und wieder loslassen. You can simply see it and let it go again. Morgen kommt der nächste Tag. Tomorrow, the next day comes. Wenn du noch wach bist, kannst du einen Satz leise wiederholen. Mein Leben muss nicht perfekt sein, um wertvoll zu sein. If you are still awake, you can quietly repeat one sentence. My life does not have to be perfect to be valuable. Noch einmal. Mein Leben muss nicht perfekt sein, um wertvoll zu sein. Once again, my life does not have to be perfect to be valuable. Wertvoll bedeutet, es hat Wert. Valuable means it has value. Du hast Wert. You have value. Nicht nur, wenn du arbeitest. Not only when you work. Nicht nur, wenn du stark bist. Not only when you are strong. Nicht nur, wenn du alles richtig machst. Not only when you do everything right. Du bist ein Mensch. You are a human being. Du lernst. You learn. Du fühlst. You feel. Du bist hier. You are here. Vielleicht ist deine Antwort auf die Frage, wofür lebst du heute, sehr klar. Perhaps your answer to the question, what do you live for, is very clear today. Vielleicht ist sie für meine Kinder, für meinen Partner, für meine Eltern, für meinen Traum. Perhaps it is for my children, for my partner, for my parents, for my dream. Vielleicht ist sie noch offen. Perhaps it is still open. Dann kannst du sagen, ich lebe, um meine Antwort zu entdecken. Then you can say, I live to discover my answer. Entdecken bedeutet, du findest etwas, das vorher verborgen war. Discover means you find something that was hidden before. Auch das ist ein schöner Grund, weiter neugierig zu bleiben. That too is a beautiful reason to remain curious. Das Leben gibt nicht jeden Tag dieselbe Antwort. Life does not give the same answer every day. An einem Morgen lebst du für ein Ziel. On one morning, you live for a goal. An einem Abend lebst du für Ruhe. On one evening, you live for calm. In einem schweren Jahr
lebst du vielleicht für Hoffnung. In a difficult year, perhaps you live for hope. In einem glücklichen Moment lebst du einfach für Freude. In a happy moment, you simply live for joy. Die Antworten widersprechen sich nicht. The answers do not contradict one another. Sie gehören zusammen. They belong together. Wie viele Seiten eines Buches? Like many pages of a book. Wie viele Farben in einem Bild? Like many colors in a picture. Wie viele Töne in einem Lied? Like many notes in a song. Jetzt wird alles langsam ruhiger. Now everything is slowly becoming quieter. Die Frage bleibt bei dir, aber sie muss nicht schwer sein. The question stays with you, but it does not have to be heavy. Wofür lebst du? Vielleicht für Liebe. What do you live for? Perhaps for love. Vielleicht für Lernen. Perhaps for learning. Vielleicht für einen Menschen. Perhaps for a person. Vielleicht für die Chance, morgen etwas Neues zu sehen. Perhaps for the chance to see something new tomorrow. Vielleicht einfach, weil das Leben noch nicht alles gezeigt hat. Perhaps simply because life has not shown everything yet. Du darfst offen bleiben. You are allowed to remain open. Du darfst dich verändern. You are allowed to change. Du darfst deinen eigenen Satz finden. You are allowed to find your own sentence. Atme noch einmal ruhig ein. Breathe in calmly once more. Und langsam aus. And slowly out. Spüre deinen Körper. Feel your body. Vielleicht deine Hände. Perhaps your hands. Vielleicht deine Füße. Perhaps your feet. Spüre die Unterlage unter dir. Feel the surface beneath you. Du bist in diesem Moment sicher genug, um kurz zu ruhen. In this moment, you are safe enough to rest for a short while. Die Wörter dürfen jetzt leiser werden. The words may become quieter now. Familie. Family. Hoffnung. Hope. Freiheit. Freedom. Ruhe. Calm. Liebe. Love. Sinn. Meaning. Leben. Life. Wofür lebst du? Du musst nicht mehr antworten. What do you live for? You do not have to answer anymore. Lass die Frage schlafen. Let the question sleep. Danke, dass du zugehört hast. Thank you for listening. Danke, dass du dir diese Zeit gegeben hast. Thank you for giving yourself this time. Dein Deutsch ist heute einen kleinen Schritt weitergegangen. Your German has moved one small step forward today.
Vielleicht war der Schritt kaum sichtbar. Hey, perhaps the step was barely visible. Aber er war da. But it was there. Und auch du bist weitergegangen. And you too have moved forward. Satz für Satz. Sentence by sentence. Gedanke für Gedanke. Thought by thought. Atemzug für Atemzug. Breath by breath. Für heute ist es genug. For today it is enough. Du darfst jetzt ruhen. You are allowed to rest now. Gute Nacht, wenn du schlafen möchtest. Good night, if you would like to sleep. Und wenn dein Tag weitergeht, dann geh ruhig und freundlich in ihn hinein. And if your day continues, then walk into it calmly and kindly.